Was passier, wen drei angezien professoren danken, sikunten en jange collège studentin waran ene academischen podiumsdiscussion de mutigen, si retten ken anan, das si glej gemandem jegenuniversitéen urden, deran qualificationen sis prachlomachen urden. Manchmal este da erfarenst person im rondai, vonder alanemen, si wis am wenigsten. Und manchmal zegt dai acht geschicht, das weset ken alters grans kent. Die Herbstblätter knirchten ante sarachan abgetragenant turnschuan, als sie über den Campus der Georgetown University hält, ihr abgenutzter Rucksack übt gegen ihren schmachtigen Rahmen. Mi 19 sa Sarah aus wie gd an der Studentin im Zweitenjahr, da je eligat, pünktlich zum Unterricht du kommen. Aber der Chan kont trugen. Ihren Chambar ausres verwaschen Jean, übergroße Georgetown Sweatshirt und en brie mi Drahtgestell. Dai bessertage jese en hat, verbarg en en brillant en verstant. Der offenem niveau arbetet, das nur wenig begriffen konnten. Der spat Oktobermorgen war knackig, kalt und hell, mi goldenem Sonnenlicht, das durch dai uraltan eichen filtert, dai den historischen Campus somten. Studenten drantan sich in kleinen Gruppen auf dem Campusplatz, enig lernten für Wissenprüfungen an der Genossen en Fak dai. Kurs Verschnofpos von ihrem Ansprüchvollen Studien pensum. Sarah bewegt sich mi ruhige Zielstrebigkeit durch sien durch. Ihr Ziel war klar im Kopf. Sie stört auf die Wall School of Foreign Service u, Georgetown renommiert Hochschule für international Angelegenheiten, WO1 Oscarativ Symposium mit dem Titel Modern Jeuimdienst. Bedrohungen im digitalen Zeitalter gleich beginnen sollt. Die Veranstaltung war wochenlang geplant worden und zog enig der Angesehensten Namen in akademischen und politischen Krisen. Sarah hat sich registriert, sobald die Ankündigung herauskam, obwohl sie bezweifelt, dass die Organisatoren der Veranstaltung viel Aufmerksamkeit auf einen weiteren Undergraduat Namen auf der Liste gelegt. Die Wahrheit war, Sarah Chen war alle ander allen gewöhnlich Studenten. Waren ihr Kommilitonen mi Einführungskursen in internationalen Beziehungen und Grundlegende Statistik kämpften, verbracht Sarah ihre Band d'amis, klassifiziert Geheimdienstbericht für ein gemeinsam NSACA-Programm u analysieren, das außergewöhnlich Jange Köpf rekrutiert. Ihr Sicherheitsüberprüfung war al die der meisten Professoren auf dem Campus, und ihre Erkenntnisretten bere politisch Entscheidungen auf öster Regierungseben beeinflusst. Aber et war sin urein wetter gesicht in der Mange, en wetter neugierig Studentin, begierig darauf, von ihren vermeintlich besseren zu lernen. Sie sorge vor. Die Anonymita erlaubt ihr, u beobachtan, uren, informationen u sammeln, und die Komplikationen, die miderantulan ihrer waren Rolle energigen. Es schützt euch das sorgfältig konstruierte Doppelbein, das sie aufgebaut, ihr Tarna aufrechtzuerhalten. Das Walgebod erob sich vor ihr. Sen neoklassizistische Architektur ein Söhne von Georgetown lange Geschichte in der Ausbildung zukünftige Diplomaten und internationale Führungskraft. Sarah stieg die Steinstufen hinauf, ihr Verstand berät darauf konzentriert. Voici sich vom Ötigen vom Mittag erhofft. Das Symposium versprach einen Blick in aktuell geheimdienstliche Herausforderungen, obwohl Sarah vermutet, das viel davon für den öffentlichen Konsum berenissant wird. Im Inneren des Gebäudes sumt die Atmosphäre vor akademische Energie. Doktoranden charten sich renommiert Professoren in der Hoffnung, semi-einsichtigen Fragen oder Beobachtungen zu beeindrucken. Gastwissenschaftler aus Dankfabriken und Regierungsbehörden mischten sich ante die Fakultätsmitglieder. Ihr Gespräch en Mischung aus intellektuellem Diskurs und beruflichem Networking, Sarah bewegt sich durch all, das wie ein Gest, wetgelang unsichtbar für die networkenden Menschenmengen, die sich auf offensichtlich wichtiger Figuren konzentrierten. Der Hauptauditorium fühlt sich bereit, als Sarah ankam. Sie font en sitz wetter un temps, na genug, klar zu hören, aber wet genug von der Front entfernt, ken Aufmerksamkeit zu erregen. Als sie Platz nahm, holt sie einen Notizblock und einen Stifter vor, die werkzeug eine gewissenhaften Studenten, die ein lehrreich erfahren dokumentiert. Niemand würde an, dass ihr war ziel daran bestand, en zu schätzen,
Wiviel die akademische Gemeinschaft tatsächlich von den geheimdienstlichen Herausforderungen Verstand, die sie gleich diskutieren würden. Die drei Podiumsteilnehmer nahmen mit der selbstsicheren Haltung von Männern Platz, die ihre Karriere darauf aufgebaut hätten, die klügsten Personen in jedem Raum zu sein. Dr. Richard Blackwood, der Moderator, war eine imposante Figur in seiner mittleren Cinquantaine, dessen Vol silbern à rund terrorenzug sofort Respekt einflößten. Sein Ruf als führende Expert für Nationalsicherheitspolitik war wohl établir, aufgebaut auf jahrzehntelange akademische Forschung und gelegentliche Beratungsstatike für Regierungsbehörden. Dr. Michel Torres, die erste Podiumsteilnehmerin, strahlt das Selbstbewusstsein einer Person aus, die Jardami Verbrachtat, Geheimdienstoperationen aus dem Komfort akademische Einrichtungen studieren. Ihr scharfen Gesichtszug und ihr durchdringende Blick ließen auf einen Verstand schließen, der Komplexität mit Leichtigkeit durchdrang, obwohl Sarah wusste, dass theoretisch Wissen und praktisch Erfahrung oft Welten auseinanderlagen. Dr. James Patterson, der fachberechtigte und letzte Podiumsteilnehmer, strahlt die besondere Arvon Autorität aus, die mit akademische Seniorität einhergeht. Sein Tiefstim und sein Bedacht als Sprechen retten anzalig Fakultätssitzungen und Graduiertenseminar dominieren und iachen zu einer unbestrittenen Autorität in Fragen der internationalen Sicherheit established. Als der Auditorium sich bis auf den letzten Platz fühlt, bemerkt Sarah die Demografie des Publikums, Doktoranden, Fakultätsmitglieder, Gastwissenschaftler und ein envolender Graduat, die Geschaft retten, sie zu ergattern. Sie waren nötig in der jüngsten Personen anwesend, en Tatsache, die im Lauf der Vormittag bedeutsam werden sollte. Dr. Blackwood trat en Podium, missen en letanden Worten zu beginnen. Meine Damen und Herren, willkommen zum heutigen Symposium über moderne Geheimdienstbedrohungen im digitalen Zeitalter. Wir leben in einer Ära bespielosen technologischen Fortschritt, in der die traditionellen Grenzen von Spionage und Gegenspionage durch digitale Innovation fundamental verandert wurden. Sinds dem Trug die Jupte-Kadenz von Gemandem, der Gewandteste, Publikum missene Expertise gefangen zu halten. Uit werden wir intersuchen, wisi Geheimdienst en auftreffend Bedrohungen en passant, die Herausforderungen der Cybersicherheit in einer vernetzten Welt und die sich entwickelnde Landschaft der internationalen Spionage. Un sehr distinguished Panel brancheargent kombinierte Erfahrung in der Erforschung dieser kritischen Themen mit. Sarah hört genosu, als jeder Podiumsteilnehmer vorgestellt wird, und bemerkt die Betonung ihrer akademischen Qualifikationen und Beratungserfahrungen. Ihr Lebenslauf waren nach Universitätsstandard beeindruckend. Gefüllt mit veröffentlichten Arbeiten, Think-Tank-Vigeriketten und gelegentlichen Briefing für Regierungsbeamte. Doch als sie hört, kann Sarah nicht die Lücke zwischen ihrem theoretischen Wissen und den Realitäten zu bemerken, mit denen sie täglich in ihrer tatsächlichen Geheimdienstarbeit hat. Die formellen Präsentationen beginnen mit Dr. Torres, die Entwicklung von Cyberbedrohungen diskutiert. Ihre Analyse war komplett, aber oberflächlich und stützt sich stark auf öffentlich zugängliche Quellen und akademische Theorien. Sie sprach über staatlich gefördert Hacking mit der Autorität von Gemandem, der ausführlich darüber gelesen hat, aber Sarah entdeckt die subtilen Ingenuitäten, die von secondant Wissen errührten. Dr. Patterson folgt mit einer Präsentation über die Beschaffung menschlicher Intelligenz, humain, im digitalen Zeitalter. Sein Ansatz war ähnlich akademisch und stützt sich auf historische Fallstudien und theoretische Rahmenbedingungen rater den aufsetzenden sich operative Realitäten. Sarah fand sich dabei wieder, wie sie seinen stillschweigend in ihrem Kopf korrigiert, gestützt auf ihr direkt Erfahrung mit aktuellen menschlichen Operationen, die klassifiziert blieben. Während der gesamten Präsentation bemerkt Sarah ein Myster. Die Podiumsteilnehmer sprachen mit absoluter Übersicht über Themen, die sie intellektuell verstanden, aber nie praktisch erlebt hätten. Ihr Wissen war breit, aber oberflächlich beeindruckend für die wenige wussten, aber fundamental begrenzt durch seinen akademischen Charakter. All die formellen Präsentationen en deux temps, eröffnet Dr. Blackwood die Fragerand.
Anschlossen im gesamten Auditorium in die und die anschließend Diskussion offenbart, das übliche akademische Muster. Doktoranden stellten sorgfältig gestaltet Fragen, die beeindrucken al erleuchten sollten, und Fakultatsmitglieder stellten en Fragen, die regen verschwissen zur stellten, hatte den wirklich neuen Sichten zu suchen. Sarah Schwig waren der ersten several Fragen, zufrieden damit, zu beobachten und zu bewerten. Die Antworten der Podiumsteilnehmer waren komplett, aber vorhersehbar und zogen dieselben öffentlichen Quellen und akademischen Rahmenbedingungen eran, die ihre Präsentationen dominierten. Nicht, was sie sagten, fordert ihr Verstand nie oder bot wirklich ne Perspektiven auf die geheimdienstlichen Herausforderungen, denen sie täglich gegenüberstehen. War, al Dr. Torres begann, die grands an der Signalaufklärung, siegen, zu diskutieren, dass sich gesoingen fühlt, zu sprechen. Die Professoren macht grand legende Fälle darüber, wie siegen tatsächlich operiert, Fälle, die für jeden mi praktische Erfahrung auf diesem Gebiet lächerlich gewesen waren. Ihr Beschreibung der Datenerfassungsmethoden war nicht nur veraltet, sondern fundamental falsch, und zwar in einer Weise, die ein vollständig Missverstand der aktuellen Fähigkeiten nahelegt. Sarah ob tentative ihrer ihr Bewegungen klein und einzig im Vergleich zu den selbstbewussten Gesten der Doktoranden herum. Dr. Blackwood bemerkt sie nach einigen Momenten, senogen rüten auf ihr milde Überraschung. In einem Raum, wo les Kandidaten für Abschluss und Fakultatsmitglieder waren wesenet al offensichtlich undergraduat bemerkenswert. Haben Sie eine Frage? Fragt Dr. Blackwood. Saint on fall trug en subtil érablassin, die vermutant lies, dass en grande legende en Frage vont jemandem erwartet, deren de tig nicht im Bild war. Sarah stand langsam auf, ihr Stimme war ruhig, trotz der Aufmerksamkeit, die nun auf sie gerichtet war. Ich wollte zu den von Ihnen erwähnten sieben Beschränkungen fragen, Dr. Torres. Ihr Beschreibung der Erfassungsmethoden scheint darauf einzudeuten, dass Agenturen immer noch primär auf traditionell Abfalltechnologien angewiesen sind. Aber ist nicht wahr, dass Fortschritt im Quantencomputing die Landschaft der Signalaufklärung fundamental verändert haben. En der Überraschung ging durch den Auditorium. Die Frage war weto ansprüchvolle, alle niemand von der Gingenfroh in dem abgetragenen Sweatshirt erwartet hat. Dr. Torres blinzelt, clearly überrascht von der technischen Spezifität der Anfrage. Nun, begann Dr. Torres, ihr Selbstvertrauen lässt ins Wanken geraten. Quantum Computing ist certainly ein ausströmender Faktor, aber seine praktischen Anwendungen in der Geheimdienstbeschaffung sind, der sie größtenteils noch theoretisch. Sarah blieb stehen, ihr Ausdrücke fließ, aber beharrlich. Eigentlich GAB in den letzten 18 Monaten bedeutend operativ implementieren. Die Quantenwiderstandsprotokoll der NSA einstellen en massive Verschiebung dar, wie sie verschlüsselt Kommunikation angehen. Sind sie mit den recent Development in der Post-Quantencryptographie und deren Auswirkungen auf die aktuellen Erfassungsfähigkeiten vertraut. Dies im Auditorium war tiefgreifend. Doktoranden drehten sich und starten die Undergraduaten, die belofig über klassifizierte Informationen sprach, mit der Leichtigkeit von jemandem, der mit dem Thema intimately vertraut war. Dr. Torres Gesicht errötlicht, als sie realisiert, dass sie von jemandem herausfordert wird, der offensichtlich weit mehr über das Thema wusste als sie. Dr. Blackwood griff ein, sein Stimme mit einem Anflug von Irritation. Miss, ich glaube, sie verwechseln die theoretischen Möglichkeiten mit operativen Realitäten. Das sind komplex Angelegenheiten, die Jahre des Studiums und der Erfahrung erfordern, sie völlig überstehen. Sarah nickt respektvoll, wisch aber nicht zurück. Ich verstehe, dass sie komplex sind, Sir. Deshalb bin ich neugierig auf die Einschätzung des Panels, wie diese Entwicklungen die aktuellen Spionageoperationen beeinflussen, particularly angesichts der Herausforderungen, denen Agenturen gegenüberstehen, wenn traditionell menschliche Quellen auf Quantenverschlüsselt Kommunikationsnetzwerk treffen. Dr. Patterson böt sich vor, sein Gesichtsausdruck verdüstert sich vor Arge. Ginge ich glaube,
Sie griffen hier etwa vor. Das sind kein Anschlägenetan für Undergraduat Spekulationen. Vielleicht sollten Sie sich auf Ihr Einführungskurs konzentrieren, bevor Sie versuchen, sich mit fortgeschrittenen Geheimdienstkonzepten auseinanderzusetzen. Ein Gemurmel der Systemaging durchstellt des Publikum. Meurer Fakultatsmitglieder nickten justement zu Patterson sanfte aber bestimmte Zurechtweisen der ummassenden Studenten. Die sozialen Dynamiken waren klar. Ein Undergraduat hat ihr Grenzen überschritten, indem sie ihre akademischen Vorgesetzten herausfordert. Die Ordnung müsste wiederhergestellt werden. Doch Sarah blieb ruhig, ihr Stimme wronder. Ich hatte diese Perspektive, Dr. Patterson. Ich hoffe nur zu verstehen, wie ihr theoretischen Rahmenbedingungen die praktischen Realitäten berücksichtigen, denen Geheimdienstprofit täglich gegenüberstehen. Zum Beispiel suggeriert ihr Präsentation über Humain, dass die Beschaffung menschlicher Intelligenz durch die digitale Evolution fundamental einwandfrei geblieben ist. Aber das stimmt nicht mit der Überein, wie sie genetisch Operationen tatsächlich funktionieren. Das war tatsächlich hing in der Luft wie eine Herausforderung. Sarah spekuliert oder theoretisiert nicht. Sie sprach aus direktem Wissen. Die Implikation war für jeden, der aufpasst, klar, obwohl die meisten im Publikum al Undergraduat Arroganz raterden al professionelle Expertise interpretierten. Dr. Blackwood Geduld neckt sich dement. Ich denk, wir müssen an daran erinnern, dass akademische Diskussionen ein gewisses Maß an Vorbereitung und Expertise erfordern. Waren Enthusiasmus für dieses Themen lobenswert ist. Gibt einen Unterschied zwischen Undergraduat Neugier und professionellem Verstand nie. Sein Wort trugen den unverkennbaren Ton eine Autoritätsperson, die eine emporkömmlinge ihren Platz sucht. Im gesamten Auditorium nickten Köpfsystime. Die natürliche Ordnung wurde wiederhergestellt. Erfahren Professoren belerten en überfrisch Studenten über die Grenzen angemessenen akademischen Diskurs. Doch Sarah war noch nicht fertig. Das verstehe ich, Sir. Ich habe mich nur gefragt, ob eine der Podiumsteilnehmer direkt erfahren mit aktuellen Geheimdienstoperationen hat, wenig der heute diskutierten operativen Details nicht mit genetischen Praktiken übereinstimmen. Die Frage traf wie eine Bombe. Sarah hat soeben öffentlich change de tête, das drei von Georgetown angesehensten Geheimdienstexperten in Themen, die sie beherrscht zu haben behaupteten, fundamental falsch lagen. Die Anwerfrorenet diese Herausforderung ließ das Publikum sprachlos zurück. Dr. Torres erholt sich zuerst, ihr Stimme scharf war emperant. Ich fand ihren Ton für ein akademisch Angebot unangemessen. Wir sind hier, Experten wissen zu Talent, nicht von Studenten befragt zu werden, die nicht einmal ihr Grundstudium abgeschlossen haben. Dr. Patterson stimmt ein, sein Stimme wurde laute vorwut. Genot dies respektlos verhalten untergrabt ernsthaft akademisch Diskurs. Sie verstehen offensichtlich nicht den Unterschied zwischen dem Lesen von Wikipedia-Artikeln und echter Expertise. Der Angriff war nun persönlich, darauf ausgelegt, Sarah zu demütigen und die Autorität des Professors wiederherzustellen. Meurer Zure rutschten unruhig auf ihren Sitzen, al die Atmosphäre im Auditorium feindlich wurde. Was à l'académische Diskussion begonnen hat, wurde zu eine öffentlichen Zurechtweisen eine Studenten, die Joa hat, ihr Vorgesetzten herauszufordern. Sarah nahm die Kritik mit bemerkenswerter Fassung auf, ihr Gesichtsausdruck blieb ruhig, trotz der eskalierenden Aggression, die ihr Handgejan schlug. Sie hat in Geheimdienstbriefing mit feindlichen Auslandsagent weto intensiveren Druck erlebt, al drei wütende Professoren erzugen konnten. Et mir leid, wenn men fragen unangemessen schienen, sagt Siles. Ich habe wirklich versucht zu verstehen, wie sich akademische Forschung in operative Realität übersetzt. Vielleicht könnte ich etwas zusätzlichen Kontext teilen, der hilfreich sein könnte. Dr. Blackwood schnitt ihr mit einer scharfen Geste das Warabe. Ich denke, wir haben für einen Vormittag genug Spekulationen gehört. Dies ist ein professionelles Symposium, kein Undergraduate Forum für uninformierte Menschen. Die Abfuhr war brutal und endgültig. Im gesamten Auditorium begannen Zuhörer,
sich Hubert die arrogant studentins u flüstern, die das Symposium mi unangemessement fragant gesterat. Die Professoren retten die herausfordern ihrer Expertise erfolgreich al Felverhalten en studentin ange de thé, ihre Reputation geschützt und die quel unangenehmer fragant en den rangedran. Doch Sarah war noch nicht fertig. Sie griff mi bedachte in ihren Rucksack und zogen schmal, le dern Brieftasche hervor, die völlig gewöhnlich aussah. Mit derselben ruhigans Übersicht, die sie waren des Gesantants osto geseat, öffnet sie und hielt sie euch, damit die drei Professoren den Inhalt sehen konnten. Die Reaktion war unmittelbar und vernichtend. Dr. Blackwood selbstbewusster Ausdruck sehr viel in Schock, à l'heure auf die Bande Suez in Sarah und Start. Dr. Torres erblecht, ihr Mann öffnet sich leicht anglobig. Dr. Patterson böt sich vor, knief die Augen zusammen, al können nicht glauben, was sa. Der Ausweg war unverkennbar, Sarah Chen, Geheimdienstanalystin, National Security Agency. Darante en rei von Fregabekenzechen, da ihr Sicherheitsautorisieran wet über alle stelten, was die drei Professoren gemal recht retten. Das Foto zeigt dieselbe Gensfroh, da ja l'Uberconfidence undergraduat abgetan worden war. Aber die Ausweis identifizierten sie als legitim Bundesgeheimdienst professionell. Ich hat das früher erwannen sollen, sagt Sarah Les. Ihr Team trug durch das Nünsti Auditorium. Ich arbeite für die Advanced Analytics Division der NSA. Ich bin seit 2 Jahren operativ Geheimdienstanalystin, warum ich meinen Bachelorabschluss mache. Die Quantum Computing Entwicklungen, die ich erwähnt habe, sind nicht theoretisch. Sie sind die menetaglichen Arbeitsumgebung. Die folgt, war absolut. J'ai des personnes im Auditorium start die Gensfrohen, die sich gerade al ken Überconfidence studentin, sondern al Bundesgeheimdienst professionnel en Pluptat, durant expertise der Professoren, die sie über Geheimdienstange genaitan belerretten, BEI wetem übertraf. Dr. Blackwood fand à l'erste sen Steam wieder, obwohl sie kaum mehr allein flüstern war. Das ist nicht möglich. Sie sind nur ein Studentin. Sarah versto die Ausweis mit derselben ruhigen Präzision wieder in ihrem Rucksack, die sie waren des Gesantants austausch an den Tag geloat. Ich bin ein Studentin, stimmt sie zu. Ich bin aber auch ein Geheimdienstanalystin. Bed schließt sich nicht gegenseitig aus. Die Bundesregierung hat mehrer Programm, außergewöhnlich Studenten direkt für operative Rollen zu rekrutieren. Dr. Torres kämpft damit, das gerade erlebt verarbeiten. Aber sie sind so jung. Wie konnten sie die Erfahrung haben? Alter und Erfahrung korrelieren nicht immer, erwidert Sarah sanft. Geheimdienstarbe profitiert oft von frischen Perspektiven und technologische Fluency. Die Fragen, die ich gestellt habe, kamen aus direkte operative Erfahrung mit den Systemen und Herausforderungen, über die sie gesprochen haben. Die Verwandlung im Auditorium war bemerkenswert. Dieselben Säure, die sich über mit den Professoren gegen en auf sich Studentin verben der retten, starten Sarah nun mit eine Mischung aus Furcht und Verlegenheit. Die Machtdynamik hat sich komplett verschoben und offenbar, dass die Person, die sie al ignorant abjetant retten, tatsächlich die qualifizierteste Person im Raum war, über Geheimdienst zu diskutieren. Matt, Dr. Patterson internam en an Verswefelten versus, sich zu fangen. Nun, natürlich schätzen wir die Perspektive des operativen Personal, aber akademisch Analyse liefer wichtig theoretisch Rahmenbedingungen, die Felderfahrung ergänzen. Sarah nickt gnädig und sagt kein Spür von Triumph oder Genugtuung, trotz der kompletten Einkehrung der Dynamik der Vormittag. Absolut. Theoretisch Rahmenbedingungen sind essentiell, breiter Muster und Implikationen überstehen. Ich wollte nur etwa praktischen Kontext zur Diskussion bestern. Ihr großzügige Antwort ob das früher Verhalten der Professoren nur noch deutlicher war. Waren sie auf ihr Fragen mit herablassen und feindselige reagierten, begegnet sie ihrem Umgang mit professionelle Höflichkeit und Respekt. Dr. Blackwood rospert sich, sichtlich darum kämpfen,
die Kontroll über ein Symposium zurückzugewinnen, das völlig außerhalb seine Erwartungen geraten war. Vielleicht könnten wir von MS champ professionnellen Einblicken profitieren. Waren Sie bereit, Ihre Perspektive aus genössischen Jeux bien herausforderungen zu teilen? Die Einladung war widerwillig, aber notwendig. Die drei Professoren waren gründlich als theoretische Experten entlarvt worden, denen praktisch Wissen fehlt. Nun hat sich die Studenten, die sie Abstand retten, als Jeux professionnel erwiesen. Die natürliche Ordnung akademische Autorität war komplett auf den Kopf gestellt worden. Sarah stand wieder auf, aber diesmal war die Aufmerksamkeit des Publikums respektvoll rater den skeptisch. Ich würde gern teilen, was ich innerhalb der Grenzen der Klassifizierungsanforderungen kann. In der größten Herausforderung, der wir gegenüberstehen, ist die luxuischen akademischen Verständnis und operative Realität. Viel, was in Journalen veröffentlicht oder auf Symposien wie diesem diskutiert wird, ist notwendigerweise unvollständig, weil die aktuellsten Entwicklungen klassifiziert bleiben. Sie möchten Pause, müstert die Aufmerksamkeit gesichtet im Auditorium. Zum Beispiel haben die Quantum Computing Entwicklungen, die ich früher erwähnt, sowohl Chancen alloge verwundbarkeiten geschaffen, die komplett verandern, wie wir Signalaufklarer angehen. Traditionelle Methodologien, die vor 18 Monaten sich erschienen, sind nun potenziell kompromittiert. Waren ne Erfassungsfähigkeiten weg eröffnet haben, die in keinem theoretischen Rahmenwerk existierten. Das Publikum hört mich gebannte Aufmerksamkeit zu, als Sarah Einblick bot, die keine der Jeux-Plantan Podiumsteilnehmer hat liefern können. Ihre Beschreibung des genössischer Jeux herausforderungen war detailliert, nuanciert und clearly in direkte Erfahrung rater den akademische Spekulation verursacht. Die Aspekte menschlicher Intelligenz sind equally komplex, für sie vor. Digitalisierung hat humain nicht obsolet gemacht, aber sie hat fundamental verandert, wie Menschlichkeiten rekrutiert, kommuniziert und geschützt werden. Traditionelle Handwerksprinzipien gelten immer noch, aber sie werden durch Technologien und Methodologien implementiert, mit denen die meisten akademischen Literaturen noch nicht Schritt gehalten haben. Dr. Torres versucht, eine Folgefrage zu stellen, aber ihre Frage offenbart, wie wenig sie tatsächlich über die operativen Details verstehen, die Sarah beschrieb. Der Kontrast zwischen theoretischem Wissen und praktischer Expertise war nie deutlicher gewesen. Als Sarah ihre improvisierte Präsentation fortsetzt, begann das Publikum nicht nur ihr Wissen, sondern auch ihre Professionalität zu schätzen. Obwohl sie von den drei Professoren öffentlich gedemütigt worden war, sagt sie kein Rücksicht oder Verlangen nach Rache. Stattdessen nützt sie die Jölgene, echten Bildungswert zu bieten, einen Blick zu teilen, die gesamte Diskussion auf ein höheres Niveau haben. Eine Sache, die ich betonen möchte, sagt Sarah, als ihr Bemerkungen abschloss, ist, dass akademische Forschung und operative Geheimdienstarbeit beide essentiell sind. Sie dienen verschiedenen Zwecken und erfordern verschiedenen Ansatz. Mein Ziel war nicht, akademische Perspektiven zu kritisieren, sondern vorzuschlagen, dass ein produktiver Dialog zwischen akademischen und operativen Gemeinschaften allen nützen könnte. Die Großzügigkeit ihrer Aussage stand in scharfem Kontrast zum früheren Verhalten der Professoren. Sie retten ihre Autorität genutzt, herausfordernde Fragen zu unterdrücken. Sie nützt ihre Expertise, Graben zu überbrücken und Verständnis zu fördern. Dr. Blackwood versucht, wieder etwa Kontrolle über das Symposium zu erlangen. Nun, das war certainly erleuchtend. Vielleicht sollten wir zu anderen Fragen aus dem Publikum übergehen. Aber der Schaden an der Glaubwürdigkeit der Professoren war komplett. Die verbliebenen Fragen aus dem Publikum waren largely an Sarah rater den die Jeux-Plantan Podiumsteilnehmer gerichtet. Doktoranden, die von den Qualifikationen der Professoren beeindruckt gewesen waren, erkannten nun, dass die wahre Expertise im Integran des Auditoriums saß und einen abgetragenen Georgetown-Switcher trug. All das Symposium endet, war die Atmosphäre im Auditorium komplett anders, als niemand erwartet hat. Die drei Professoren,
die den vormittag à l'unangefochten autoritaten in jeumdien stange genaitan begonan retten, erschenen nun al genodas, was si waren. Academique mi theoretichem wissen, aber begranstem praktischen verstand ni. Waren desen at sig die undergraduat studentin, die si al ignorant abstan retten, al bundesgemdiens professionnel erwisen, durant expertise irregen übertraf. Waren der networking phase nach dem symposium von sich Sarah von Fakultatsmitgliedern und Doktoranden erren, die begirig darauf waren, mehr über se genössig Gemdienstarbe ulernen. Ihr früheren Kritiker hielten respektvollen Abstand, clearly vers le gens über i refenlich demütigen von jemandem, der sich al wet qualifizierte erwisen at al si. Dr. Patterson naert sich gernt, al die mange began, dunes uerden. Mission, ich schuldinan en Entschuldigung. Men Kommentar voran waren unangemessen und unprofessionell. Saranam sen Entschuldigung gnadigen. Ich verste die Verwirrung, Dr. Patterson. EIST angewenlich, das operativ Personal in akademischen Ingebenjan NGBT-IST. Ich advon enfant enclaré Uber menant intergran Saint-Solen. Ihr grosugige antwort ob das schlecht verhalten des Professors nur noch deutliche ervor. Waren sie auf wargenonne herausforderungen mi feindselige und erablassin reagir retten, begegnet sie estan Entschuldigungen mi professionelle Öffentlichkeit und Verstand nie. Dr. Torres und Dr. Blackwood botan anlich Entschuldigungen, jeder erkannten, dass sie sowohl ihre Expertise alloch ihre Absichten falsch eingeschätzt retten. Saranam jede Entschuldigung mi derselben Mühen, weder triumphiert sie über ihre Rechtfertigung, noch egt sie groll gegen die sie angegriffen retten. Al der Auditorium sich leert, packt Sarah ihren Notizblock und stift zurück in ihren abgenutzten Rucksack. Für oberflächlich beobachter sa si genoso aus wie en diesem Morgen. En Jange College Studentin auf dem Weg zurück zum Unterricht. Aber jeder, der da Irenis de Vormittag miterlebt hat, wird nie wieder an Amen über Expertise basierend auf Alter oder Ausentreffen. Die acht Geschichte waren enthüllt worden, und mir en tiefgreifende Lektion über die Natur von Wissen und Autorität. Die qualifizierteste Person im Raum war al ignorant abstand worden, weil sie nicht den konventionellen Erwartungen sprach, wie Expertise ausüsen ab. Alter, Aussan und akademisch Qualifikationen retten sich als schlechte Indikatoren für tatsächlich Wissen und Fähigkeit erwiesen. Als Sarah zurück über den Georgetown Campus ging, dacht sie über die Ereignis de Vormittag nach. Sie hat nie beabsichtigt, die Professoren zu demütigen oder sich selbst in den Mittelpunkt zu stellen. Ihr Fragen waren echt motiviert von Neugier darüber, wie akademische Forschung sich auf operative Realitäten bezog. Die feindselige Reaktion des Professors hat sich gejoint, refransant présugen, die sie liebe privage altan hat. Die Erfahrung bekräftigt etwa, dass Sarah früh in ihrer Gemdienskarriere gelehrt hat. Anamen waren gefahrlich. Ob in akademischen Ingebenjan oder operativen Einsätzen. In dem Moment, in dem man offert zu interfragen, offert zu zuren. Offert, offen für unerwartete Erkenntnisquellen zu bleiben, wird man anfällig für Blindflecken, die sich als katastrophal erweisen konnten. Ihr Telefon sumt mi eine SMS von ihrem NSA-Vorgesetzten. Abjur, du hast in Georgetown ganz schön Eindruck gemacht. Of, du hast den Tarnan nicht als sehr kompromittiert. Sarah lächelt, als sie ihre Antwort tippt, Tarnan intakt. Aber ein paar Professoren daran erinnern, dass Wesset kein Altersvoraussetzung hat. Die Wahrheit war, ihr Tarnan blieb sicher, weil die meisten Menschen die Ereignis de Vormittag al ungewöhnlichen Zufall rater den al Bewe für ein systematisch Programm zur Platzierung von Gemdienstmitarbeitern in akademischen Ingebenjan interpretieren würden. Enig gerückt mögen kursieren, aber die breiter akademische Gemeinschaft würde sie likely al übertriebene Klatschgeschichten abtun. Noch wichtiger, Sarah hat ihre gentliche Mission für den Vormittag erfüllt, die luxwischen akademischem Verstand nie und operative Realität einzuschätzen. Das Symposium hat wertvoll Erkenntnis darüber geliefert, wie viel die akademische Gemeinschaft tatsächlich über se genössig Gemdien Herausforderungen wusst. Die Antwort, so stellt sich heraus, war weniger als sie dachten, aber mehr als sie erwartet hat.
En diesem Abend saß Sarah in ihrer bescheidenen Wohnung außerhalb des Campus und schrieb ihren Bericht über die Tagesaktivitäten. Ihren Schatzung wird zu laufenden Bemühungen betragen, die Kommunikation akademischen und operativen Gemeinschaften zu verbessern. Die Konfrontation des Vormittag, so unangenehm sie gewesen war, liefert nützlich Daten darüber, wie die Lücke zwischen theoretischem Wissen und praktischer Expertise überbrückt werden könnte. Während sie arbeitet, kehrt Sarah gedankt zu den schockierten Gesichtern der Professoren zurück, als sie Refransen enthüllt hat. Ihr Name, das Alter und aus Kompetenz bestimmten, hat sie zu Grandlegenden verlorten geführt. In der Geheimdienstarbeit könnten solch Annahmen fatal sein. Die Geschichte handelt oft davon, zu entdecken, dass die Realität weit komplexer war, als der erste Anschein vermuten ließ. Ein College Studentin konnte ein Bundesgeheimdienstanalysten sein. Ein routinemäßig akademisch Symposium konnte zu einer Lektion in Demut und den Gefahren intellektuelle Arroganz werden. Die wichtigsten Erkenntnisse konnten aus den unerwartetsten Quellen kommen. Sarah hat diese Lektion früh in ihrer Karriere gelehrt, aber die drei Professoren retten sie auf die Art Tour gelehrt, waren im Auditorium wolle ihrer akademischen Kollegen. Waren Lektionen, die sie ehrlich vergessen würden. Und dann, die sie hoffentlich zu besseren Wissenschaftlern und nachdenklicheren Pädagogen machen wird. Der nächste Morgen bracht ein stetigen Strom von E-Mail von Fakultätsmitgliedern und Doktoranden, die am Symposium teilgenommen retten. Einige batten Folgediskussionen über zeitgenössische Herausforderungen. An der boten Möglichkeiten zur Zusammenarbeit zwischen akademischen Forschern und operativen Fachleuten. Einige drückten einfach Wertschätzung für die Einblick aus, die Sarah geteilt hat. Dr. Blackwood E-Mail war particularly tuchtvoll. Räumt ein, dass das Symposium wichtig Lücken in seinem Verständnis zeitgenössischer Geheimdienstarbeit aufgedeckt hat und bei ein Privattreffen, zu besprechen, wie akademische Forschung operativ Bedürfnis besser bedienen könnte. Seine Nachricht sagt genuin intellektuell Neugierrater den verletzten Stolz, was darauf andeutet, dass die demütigende Worte genuin Reflexion rater den Defensiv vers le Niño gelöst hat. Sarah stimmt dem Treffen zu und daran en Gelgene, den avon produktivem Dialog zwischen akademischen und operativen Gemeinschaften aufzubauen, der bedansetan nützen könnte. Die Konfrontation des Wortag war unangenehm gewesen, aber sie hat Möglichkeiten für meaningful Kollaboration geschaffen, die otherwise vielleicht nicht gegeben hat. Das Treffen fand in Dr. Blackwood Büro statt, enemi Büchern ausgekleideten Oase, die Jahrzehnt akademische Leistung widerspiegelt. Der Professor, der am Wortag so confident und erhablas gewesen war nun demütig und genuin neugierig auf Sarah Arbeit. Ich schulde ihnen mehr als eine Entschuldigung, begann Gestern hat einige Grandlegende Annahmen aufgedeckt, die ich über Geheimdienstarbeit getroffen hat. Ich habe Jahre damit verbracht, die Themen aus einer akademischen Perspektive zu studieren, aber ich erkenne jetzt, wie begrenzt diese Perspektive war. Sarah schätzt seine Ehrlichkeit. Akademische Forschung und operative Arbeit dienen unterschiedlichen Zwecken, Dr. Blackwood. Ihre Forschung bietet wichtigen Kontext und historische Perspektive, die operativen Personal hilft, breiter Muster zu verstehen, aber es gibt definitiv Raum für bessere Kommunikation zwischen unseren Gemeinschaften. Ihr Gespräch dauert über einen Stand und deckt alle ab, von Rekrutieren und Ausbildung bis an zu zeitgenössischen operativen Herausforderungen und aufkommenden Bedrohungen. Dr. Blackwood stellt insichtsvoll Fragen, die genuin intellektuell Engagement rater den Defensivhaltung demonstrierten. Waren sie interessiert, in einigen meine graduierten Seminar Gastvortrag zu halten, fragt alle treffen sich dem zunächst. Ich denke, meine Studenten würden enorm von operativen Perspektiven zu den Themen profitieren, die wir studieren. Sarah stimmt zu uns daran ein weiter Gelgene, die Lücke zwischen akademischen und operativen Gemeinschaften zu überbrücken. Die Einladung repräsentiert eine komplette Ankehrung der Dynamik des Wortag, als sie al inqualifiziert undergraduat abgetan worden war. Nun wird sie al Fachexpertin gesucht,
Durant en Blick die Ausbildung auf Graduierteneben verbessern konnten. In den folgenden Wochen entwickelt sich Sarah Ruf auf dem Campus von der Undergraduat, die enige Professoren in Verlegen gebracht, zu der Studenten, die aktuell en Bundesgemdienstanalisten ist. Die Geschichte wich mich jedem erzählen, wobei jede Wiederholung ne Details und Ausmückungen anzufügt. Enige Versionen porträtierten sie al undercover agentin auf dem Campus. Ander suggerierten, si c'était un jugement regeringsprogramm zu rekrutieren von College-Studenten für Spionagearbeit. Die Realität war bot mehr alltäglich und interessante al die gerügt vermuten ließen. Sarah waren die en Bundesgemdienstanalisten, aber ihre Arbeit umfasst Datenanalyse und Bedrohungsbewertung rater den die dramatisch Feldarbeit, die popular vorstellen, mit Gemdienstmitarbeitern verband. Ihr akademisches Studium ergänzt ihr beruflichen Verantwortlichkeiten und liefert theoretisch Rahmenbedingungen, die ihre analytischen Fähigkeiten verbessern. Die Geschichte handelt oft von der Komplexität, die unter einfachen Oberflächen lag. Sarah war nicht nur ein Studentin oder nur ein Gemdienstanalysten. Sie war beide, offerten, die konventionellen Kategorien und Annahmen herausforderten. Ihren Wesenet auf dem Campus repräsentiert sich entwickelnden Ansatz zur Gemdienkrutieren und Ausbildung, die den Wert der Anbetung von operativem Personal in akademisch Angebungen erkannten. Im Verlauf des Semesters setzt Sarah ihr Doppelrolle als Studentin und Gemdienstprofessionell fort. Ihr Kurs boten wertvoll Perspektiven auf international Beziehungen, Wirtschaft und Regionalstudien, die ihre analytische Arbeit verbesserten. Währenddessen bracht ihr operativ Erfahrung praktisch en Blick in akademische Diskussionen, denen oft real Granlage fällt. Der Vorfall beim Symposium wurde zu einer Fallstudie für sich. In Fakultätsingen und Graduiertenseminaren wurde al Beispiel dafür diskutiert, wie Annahmen über Expertise zu schwerwiegenden Fällen im Urteil führen konnten. Dr. Blackwood bezog die Erfahrung in seinen Unterricht ein und nützt sie, Studenten zu helfen, die Bedeutung der Offenheit für unerwartete Erkenntnisquellen zu verstehen. Sarah Gastvorträge wurden zu beliebten Veranstaltungen, die Publikum von across the University engagieren. Ihr Fähigkeit, komplex operative Realitäten in accessible akademische Sprache zu übersetzen, macht sie zu einer effektiven Pädagogin. Waren ihr jugendliche Chancen und bescheiden auftreten sie zu einem inspirierenden Beispiel dafür machten, wie Menschen meaningful zu nationalen Sicherheitsbemühungen beitragen konnten. Die drei Professoren, die sie initially abstand retten, wurden zu einigen ihrer stärksten Fürsprecher auf dem Campus. Ihre freundliche Demütigung hat sich ihnen Lernerfahrung verwandelt, die ihr Regenverstand und ihre Lehrwirksamkeit verbessert. Dr. Torres bezog Sarah en Blick in ihr Cybersicherheitsforschung, während Dr. Patterson seinen Humanlehrplan überarbeitet, setzt sich operative Realitäten widerzuspiegeln. Die Verwandlung war bemerkenswert zu beobachten. Professoren, die sich ihrer Expertise sicher gewesen waren, entdeckten ne Demu und Neugier. Studenten, die akademische Autorität und Frage akzeptierten, lernten, Ideen basées auf Meritrater den Source zu bewerten. Die gesamte akademische Gemeinschaft profitiert von der Erinnerung, dass Wissen aus unerwarteten Orten kommen konnte und dass Wissen nicht necessarily mit alter oder traditionellen Qualifikationen korreliert. Als sich der Abschluss nähert, stand Sarah Vorentscheidungen über ihr Zukunft. Die NSA wollte, dass sie ihre analytische Arbeit wollte fortsetzt, possibly durch Agentenprogramm Graduat Education verfolgen. Georgetown bot ihr Möglichkeiten, auf dem Campus als Graduate Student zu bleiben, während sie ihre operative Rolle behielt. Bedwege versprachen meaningful Betrag zur nationalen Sicherheit und zum akademischen Verstand nie. Letztendlich wählt Sarah den dualen Pfad, der sie überhaupt nach Georgetown gebracht hat. Ihre Arbeit zeigt, dass die Grenzen zwischen akademischen und operativen Gemeinschaften poröse waren als traditionelle angenommen. Die effektivsten Gemdienstmitarbeiter profitierten oft von akademischen Perspektiven, während die ansichtsvollste akademische Forschung operative Realitäten einbezogen. Die Geschichte handelt davon, zu entdecken,
das die wichtigste Person im Raum sein könnte, die everyone über ça. Sarah jugeant und unscheinbar au son retten drei distinguished Professor das gebracht, ihren Blick zu verwerfen und ihr Glaubwürdigkeit anzugreifen. Durch ihren Namen über Expertise based on Age and Academic Credential retten sie für das genuine Wissen blind gemacht, das die im integren Auditorium gesessen hat. Der Vorfall wurde Teil des institutionellen Gedächtnis von Georgetown, neuen Studenten und Fakultätsmitgliedern erinnern an die Gefahren intellektuelle Arroganz und die Bedeutung der Offenheit für unerwartet Quellen der Wesset erzählt. Sarah Geschichte sagt, dass Expertise aus jedem Integran emergieren konnte und dass die wertvollsten Einblick auf den von denen kamen, die verschiedenen Perspektiven und Erfahrungen kombinierten. Jaspate, wenn Dr. Blackwood die Geschichte neuen Graduatstudenten erzählt, betont die Lektion, die sie IHM über Annahmen und Demügler hat. Der Moment, in dem du denkst, du weißt alle über ein Thema, pflegt zu sagen, ist der Moment, in dem du aufhörst zu lernen. Dies Jange froh hat mir in 5 Minuten mehr über Geheimdienstarbe besprochen, als ich in 5 Jahren akademische Forschung gelehrt. Die erste Geschichte war komplett, aber ihr Lektionen halten weiter nach. In der Geheimdienstarbe, wie in der akademischen Forschung, war die gefährlichste Annahme, dass Expertise auf ein bestimmter Rosa oder ausvorhersehbaren Quellen kam. Sarah Chen verkörpert die Erinnerung, dass Wesset von überall emergieren konnte, und fordert die UMC ihrem auf, ihren Namen zu hinterfragen und offen für unerwartete Insistenz zu bleiben. Vielen Dank, dass Sie auf diese bemerkenswerten Reise der Entdeckung und der Kraft von Expertise Janse der Erwartungen begleitet haben. Wir haben miterlebt, wie intellektuelle Arroganz vor der stillen Übersicht von jemandem zerbrach, dessen Wissen tiefer reicht, als sich anyone vorstellen konnte. Sarah Geschichte erinnern daran, dass Wesset kein Altersgrenze hat und dass die qualifizierteste Person im Raum sein könnte, von der everyone annimmt, sie wiss am wenigsten. Wenn sie die Geschichte berührt, nehmen sie sich enormément Zeit, über die Annahmen nachzudenken, die wir über Expertise und Autorität treffen. Wie oft verwerfen wir Insichten, weil sie aus unerwarteten Quellen kommen? Wie viel Lernmöglichkeiten verpassen wir, weil wir wissen nach seine Verpackung rater den seinem Inhalt beurteilen? Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu liken, teilen und zu abonnieren. Ihre Unterstützung hilft weiteren Geschichten zu teilen, die Annahmen herausfordern und die unerwarteten Quellen der Wesset feiern, die everyday angeben. Zusammen können wir eine Gemeinschaft aufbauen, die Insichten über Eindruck und Substanz über oberflächliche Qualifikationen stellt. Denn manchmal sagt die erste Geschichte, dass die wichtigsten Lektionen von den unwahrscheinlichsten Lehrern kommen. Die Person, die alle verandert, ist die everyone taught si Gefarlo ignorieren könnten.